voller stolz präsentiere ich euch mein 10 tage bad so sieht das aus wenn ich 10 tage mich nicht rasiere bei dem einen oder anderen dann draußen sieht das nach einem tag so aus dass ist denn diese ja so ich die Digger, meine Garage sieht aus wie ein Stück Scheiße wegen diesem Dreckswetter draußen. Digger, legt mich am Arsch. Das ist fast so schlimm wie meine beiden Socken. Rechts, rechts, Digger.